In diesem Video gehe ich davon aus, dass du grundlegend den Sinn von Self-Custody, sprich davon, deine Bitcoin selbst zu verwahren, verstanden hast. Deshalb gehe ich jetzt nicht weiter darauf ein, sondern konzentriere mich voll und ganz darauf, dir möglichst kurz und verständlich zu erklären, wie du Bitcoin kaufst und sie selbst verwahrst. Das ist das Game of Coins, das Spiel, das wir gewinnen, für alle, die sich anschließen. Der erste Schritt ist, erstmal einen Broker bzw. eine Börse zu finden. Und es gibt Börsen wie Sand am Meer. Deshalb gebe ich euch einfach die Ergebnisse, die meine AI-Recherche im Januar 2026 hier und hier ergeben hat und gehe davon aus, dass du selbstständig entscheidest, welcher dieser Apps du dir installieren möchtest. Um es möglichst kurz zu machen, meine Recherche hat ergeben, im Januar 2026 ist Trade Republic die Top-App in Deutschland, die die meisten Nutzer hat, das größte Vertrauen genießt und die besten Gebühren hat. Danach kommen eToro, Bitpanda und Scalable Capital. Jeder dieser Apps und Anbieter haben ihre Nutzer, haben unterschiedliche Gebühren. Am Ende, wie gesagt, es ist deine Entscheidung, aber die Ergebnisse sind schon sehr klar. Die beliebteste App, die das höchste Vertrauen genießt, ist Trade Republic. Das Installieren einer App sowie das KYC-Verfahren, also das Bestätigen deiner Identität, ist in allen Apps das gleiche. Am Ende ist dieser Vorgang sehr, sehr einfach gestaltet. Nachdem du die App installiert hast, musst du einmal deinen Personalausweis benutzen und ein Identifikationsverfahren durchlaufen. Zu Demonstrationszwecken gehen wir aber mal auf Trade Republic und kaufen Bitcoin. Nachdem ihr euch verifiziert habt, landet ihr hier auf dieser Startseite. Auf dieser Seite könnt ihr weiter unten auf einer dieser Buttons auf Suchen klicken. Wenn ich das mache, lande ich auf dieser Übersichtsseite. Hier werden euch natürlich erstmal Aktien und ETFs angeboten, aber wenn ihr ein bisschen runterscrollt, seht ihr hier auch schon Bitcoin. Ihr klickt also Bitcoin einfach an und könnt dann auswählen, ob ihr einen Sparplan oder einen Einzelkauf machen möchtet. In unserem Fall gehen wir hier unten also auf Kaufen und auf dem nächsten Bildschirm könnt ihr auch schon die Menge eingeben. Ich gebe hier jetzt einfach mal 10 Euro ein und drücke auf Weiter. Jetzt bekommt ihr hier nochmal eine Übersicht. Hier könnt ihr sehen, wie viele Bitcoin ihr kauft und wie hoch die Gebühren sind. Wir drücken also auf Kaufen und schon werden wir bestätigt, dass wir jetzt Bitcoin gekauft haben. Der erste Schritt ist also gemacht. Du besitzt jetzt Bitcoin bzw. Trade Republic besitzt Bitcoin, die sie für dich verwahren. Und der nächste Schritt ist, dass du diese Bitcoin dir selbst auf eine eigene Wallet schickst, damit nur du Zugriff darauf hast und niemand mehr anderes. Und in dem Fall kann ich dir von Herzen eine Wallet empfehlen, weil ich selbst benutze seit vielen Jahren die Keystone 3 Pro. Die Keystone 3 Pro hat alle Merkmale einer sicheren Wallet. Sie ist airgapped, ihre Software ist Open Source. Du kannst für alle etablierten Blockchains Adressen auf dieser Wallet erstellen und du kannst mehrere Profile verwalten, was diese Wallet noch sicherer macht. Den Link zu der Keystone 3 Pro findest du in der Videobeschreibung. Natürlich gibt es viele Wallet-Anbieter und du kannst dir natürlich jede Wallet bestellen, die du möchtest. Ich allerdings nutze die Keystone und bin überzeugt, dass das die beste Wallet ist, die es zurzeit am Markt gibt. Wenn die Wallet bei dir angekommen ist, kannst du sie erstmal aufsetzen. Das ist ein kinderleichter Prozess, der gut beschrieben ist. Wenn du das erledigt hast, landest du auf einer Übersichtsseite, auf der du dein Netzwerk aussuchen kannst. Hier wählst du Bitcoin aus und hier wird dir dann deine Adresse, deine Wallet-Adresse angezeigt. Du kannst dir also die Adresse entweder aufschreiben oder du scannst diesen QR-Code mit deinem Handy ab. Wenn du in der Trade Republic App bist, kannst du auf Portfolio klicken und musst möglicherweise erstmal einmal runterscrollen und auf Crypto Wallet klicken. Danach wird deine Crypto Wallet erstellt. Du bekommst eine kurze Bestätigung, Crypto Wallet erstellt. Bei mir sieht das jetzt folgendermaßen aus. Ich habe also hier meine Bitcoin und wenn ich etwas runterscrolle, siehst du hier einen Button Transfers. Wenn du da drauf klickst, siehst du dann weiter unten einen weißen Button Transfer. Auf den drückst du, dann kannst du sagen senden oder erhalten. Da sagst du senden. Da wirst du gefragt, welche Kryptowährung du senden möchtest, in dem Fall Bitcoin. Und im nächsten Bildschirm musst du nur noch den Betrag eingeben. Oben steht auch, was verfügbar ist. Das heißt, du gibst hier einfach genau den Betrag ein und gehst auf Weiter. Auf der nächsten Seite wird dir angezeigt, wie viel du senden möchtest und an welche Wallet du senden möchtest. Hier gehst du auf deinen eigenen Namen, wo persönliche Wallet steht und auf der nächsten Seite hast du hier die Möglichkeit, entweder eine Wallet-Adresse einzugeben oder du kannst hier einen QR-Code scannen. Dafür benutzen wir ja dann unsere Keystone, denn sie gibt uns ja die Möglichkeit, einen QR-Code anzuzeigen. Drücken also hier auf QR-Code. Das heißt, die Kamera öffnet sich. Wir machen einfach einmal so. Er zieht sich die Wallet, sagt Wallet-Adresse extrahiert und als nächstes müssen wir nur noch diese Wallet auswählen, wählen die Exchange aus, in unserem Fall Trade Republic, hier einen Nicknamen geben, zum Beispiel Hardware. Danach geht es unten auf Weiter
Einmal noch der Hinweis, dass diese Transfers nicht umkehrbar sind. Das ist uns bewusst, also sagen wir ja. Und jetzt kommt noch ein letzter Bildschirm, das ist der Bestätigungsbildschirm mit einmal der Übersicht, wie viele Bitcoin wir an wen senden. Auch hier sagen wir dann also senden. Und das war's. Die Bitcoin landen in wenigen Minuten auf unserer Wallet-Adresse im Bitcoin-Netzwerk und in dem Moment, wenn ihr da auf Senden gedrückt habt, habt ihr eure Bitcoin sicher auf eurer eigenen Hardware-Wallet. Das Erstellen der Wallet auf der Keystone ist ein einfacher Prozess. Falls ihr aber ganz genau wissen möchtet, wie das funktioniert, kann ich euch ein Video verlinken. Ich möchte diese Schritte hier, um dieses Video kurz zu halten, nicht extra nochmal durchgehen. Ich bin mir sicher, ihr kriegt das auch alleine hin. Wichtig ist, dass auf der Keystone ein 24 Wort langes Passwort für euch bereitgestellt wird. Dieses Passwort ist das wichtigste Passwort, das es für euch ab sofort gibt. Und dieses Passwort solltet ihr auch genauso behandeln. Das heißt, ihr schreibt es auf einen Zettel auf. Ihr schreibt es nicht in eure Notes-App oder auf eurem Computer in eine Textdatei, sondern wirklich auf einen Zettel. Und dieser Zettel sollte für euch heilig sein. Ob ihr ihn am Ende bei euren Eltern verwahrt, bei eurer Oma in einem Bankschließfach oder zu Hause in einem geheimen Ort, das ist euch überlassen. Das heißt, geht gut mit dieser Verantwortung um. Es ist letztendlich eure Entscheidung, wie ihr eure Bitcoin sichert. Aber mit dieser Verantwortung kommt auch große Macht. With great power comes great responsibility. Und das ist ein wesentlicher Bestandteil, worum es bei Bitcoin geht. Also herzlichen Glückwunsch, ihr habt Bitcoin gekauft und ihr habt sie euch auf eure eigene Hardware-Wallet geschickt. Ihr seid jetzt die Verwahrer eurer eigenen Bitcoin. Ich hoffe, das Video hat euch geholfen. Teilt das Video auch mit allen Leuten, von denen ihr glaubt, dass sie es auch sehen sollten. Ein Like wäre auch ein großes Zeichen der Anerkennung und ich wäre euch sehr, sehr dankbar. Wenn ihr weitere Fragen habt, egal ob Bitcoin, Solana, Ethereum, Trading, alles, was mit diesen Themen zu tun hat, behandeln wir auf diesem Kanal. Schreibt einfach in die Kommentare, was euch interessiert. Dann sehen wir uns im nächsten Video hier bei Game of Coins. Ich freue mich drauf. Das ist das Game of Coins. Das Spiel